Ja, hallo und herzlich willkommen. Ihr seht heute das erste Video eines neuen Formates auf meinem Kanal, das sich Buschkraft und Pfadfindertechnik nennt. Im ersten Video geht es um Lagerfeuertechnik und auf was man achten muss, wenn man im Wald ein Lagerfeuer macht. Wenn ihr Lust habt, dann bleibt einfach dran. Ja, wenn man eine schöne Location für einen Lagerplatz gefunden hat, dann muss man erstmal die Feuerstelle vorbereiten. Dafür werden hier die ganzen Blätter und Tannennadeln, je nachdem, erstmal so mit dem Fuß nach außen drücken. Dass wir bis auf den Grund kommen. Am besten bis auf den Boden gleich runter. Als nächstes kann man die Feuerstelle noch ein bisschen tiefer machen. Dazu habe ich mir hier so einen provisorischen Spaten gebastelt. Und damit kann man den Boden noch ein bisschen vertiefen. Ja, danach kommen die Steine an die Reihe. Da schon was vorbereitet. Ja, und dann kann es eigentlich schon losgehen. Ja, und dann kommt natürlich das Allerwichtigste, und zwar das Feuerholz. Und was da wichtig ist, ist, dass das Feuerholz trocken ist. Und wann ist Feuerholz trocken? Genau, wenn der Ast tot ist. Und woran erkennt man an totem Holz, dass es auch wirklich trocken ist? Und zwar, dass die Rinde sich schon von den Ästen löst. So wie hier zum Beispiel, ganz gut, dass die Rinde einfach schon zur Hälfte fehlt und man die komplett leicht lösen kann. Nur der Ast liegt auf dem Boden, das heißt, der ist wahrscheinlich noch relativ nass, weil es hat gestern noch geregnet. Die Sonne scheint zwar heute, aber trotzdem sind die Äste auf dem Boden noch nass. Aber was wir hier sehen, gehen wir von der anderen Seite, was wir hier sehen, ist das Reste hier noch quasi am Baum noch dranhängen, aber schon quasi tot sind und die Rinde sich ganz locker lösen lässt. Und das ist das beste Brennholz. Und es ist natürlich auch wichtig, dass wir Brennholz von Laubbäumen nehmen. Das heißt, hier stehen überall Buchen rum oder auch Eichen. Das ist im Prinzip das beste Brennholz für unser Lager. Denn Fichtenholz oder grundsätzlich Nadelhölzer, die würden ständig knacken und Funken in der Gegend rumfliegen. Und wenn wir da vielleicht mit unserem Schlafsack relativ nah am Feuer liegen, ist das ganz schlecht. Ja, ein gutes Beispiel ist zum Beispiel der Ast hier. Der ist auch hier von der Buche abgefallen. Der steht quasi noch so an der Buche angelehnt. Da geht der Wind durch und der ist richtig gut getrocknet. Da geht auch die Rinde ziemlich gut ab. Ja, und als Zunder verwende ich Tannenzweige. Ganz dünne, vertrocknete Tannenzweige. Die sind hier am Baum in der Fichte oder Tanne, was es ist, überall zu sehen. Und da habe ich auch hier schon einen ganzen Haufen hier gesammelt. Und der wird dann später angezündet. Ja, dann kann es auch gleich losgehen mit dem Feuer. Jetzt zeige ich euch noch mein Feuerholz, das ich jetzt gesammelt habe. Das hier sind meine Fichtenzweige, die ich gesammelt habe. Das ist der Zunder. Wenn der brennt, kommen die an die Reihe, die Stöckchen. Danach die und dann die. Man baut sich so 3 kleine Haufen auf. Dann hat man nachher schnell, wenn es schnell gehen muss, auch alles parat. Dann starten wir mal mit dem Feuer. Ja, als erstes lege ich hier auf dem Boden schon mal so einen kleinen Untergrund, der dann nachher natürlich auch abbrennt, damit man
Zunder, wenn er brennt, nicht gleich auf dem nassen Boden liegt. Dann kommt hier ein Querholz drauf, so an die Seite. Und dann fangen wir an. Schnappen wir uns unser Bündel mit dem Zunder. Zünden das unten drunter an und lassen die Flamme jetzt quasi in den Bündel hinein brennen. Dann legen wir das so drauf. Jetzt kommen die anderen Stöcke schon, sobald es brennt. Dann immer wieder ein wenig pusten. Können wir vom nächsten Haufen Holz holen und können die dickeren Stücke schon drauflegen. Ja, ich würde sagen, das Feuer brennt. Und wenn man jetzt noch Holz hat, was noch nicht so ganz trocken ist, dann ist jetzt der Zeitpunkt, wo man das schon drumherum stapeln kann, damit das Holz dann nach und nach auch ein bisschen antrocknet. Ja, um jetzt die Feuerstelle fachgerecht wieder zu entfernen, habe ich zuerst mal Wasser drauf geschüttet und dann werde ich die Steine einfach wahllos hier in der Gegend verteilen. Ich werde dann die Erde von außen, die ich vom Boden abgelöst habe, als erstes auf diese Feuerstelle bringen. Das Ganze nochmal festtreten. Dann kommt die Schicht mit Blättern nochmal drüber. Ja, und dann werfen wir einfach noch einen dicken Ast einfach da drauf, so dass das einfach ganz wild aussieht. Und dann sieht auch keiner, dass hier irgendetwas gewesen ist. Ich hoffe, euch hat das Video hier gefallen. Wenn ja, dann lasst mir doch bitte eine Bewertung da. Und bis zum nächsten Mal. Euer Christian. Ciao.